Kan jeg fortelle deg en hemmelighet? Jeg har alltid syntes at landet deres er vakkert og forstyrrende. Da jeg kom hit som barn, fortalte de meg historier om skapninger og monster i skogen. Mine egne barn er fortsatt i Tyskland. Jeg savner familien min så veldig. Så nå er jeg her igjen. På jakt etter de monstrene i skogen. For 3 dager siden prøvde en liten britisk kommandotropp å utføre et raid ved hjelp av en tekniker her. Angrepet lyktes ikke. De ble drept, og vi fanget dem. Vi vet at noen er der ute. Bare fortell meg hvem det er. Det finnes utallige historier om skumle skapninger i de norske skoger, løytnant. Men det du burde bekymre deg for, det finnes ikke der ute. Du har ikke vært der så lenge, har du? Vet du hva dette anlegget gjør? Hva det produserer? Jeg trenger ikke bry meg om slike detaljer. Jeg trenger å vite om det er flere soldater der ute. Altså, du vet ikke, eller du vil ikke vite. Jeg anbefaler deg å snakke med meg. Om ikke, blir du sendt til Tyskland. Og der kan utspørringen være mye mer ubehagelig. Vannet i dette anlegget er mye mer enn essensielt for krigsinnsatsen, løytnant. Folket ditt skaper et monster her, i denne bygningen, fatter du? Da er noen nødt til å stoppe dem. Før det er for sent. Fiender forut.
Dette ser ikke bra ut. Spring an! Warum springst du nicht an, verdammt? Das hätte es sein müssen. Warum klappt das nicht? Hey! Siehst du was da oben? Keine Bewegungen. Alles ruhig im Moment. Feldwebel zum Trupp. Der hier ist musikalisch. Darauf der Gefreite. Ich Feldwebel. Gut, dann tragen Sie das Klavier ins Lager. Der ist wirklich gut. Er würde sich auch mit einem alten Pfarrer anlegen, wenn er... Aber doch! Sieh das mal an! Dann sieh mal nach! Lust auf einen schönen langen Spaziergang? Der Mann antwortet, natürlich, sehr gerne. Und Sie, dann lassen Sie dich aufhalten. Der ist wirklich Kumpel. Der Ehemann fragt, stört's dich, wenn ich rauche? Sie antwortet, von mir aus kannst du auch verbrennen. Sehr witzig. Dieser Hauptmann ist ein wandelndes Pulverfass, wenn du mich fragst. Feldwebel zum Trupp. Der hier ist musikalisch. Darauf der Gefreite, ich Feldwebel. Gut, dann tragen Sie das Klavier ins Lager. Der ist wirklich gut. Das Mädchen sagt zu seinem Verehrer, hättest du Lust auf einen schönen langen Spaziergang? Der Mann antwortet, natürlich, sehr gerne. Moment. Der ist witzig, Kumpel. Halte mich auf dem Laufenden! Scheiße! Nein! Sagt es ihm, Soldaten! Ah, Mist! So werde ich nicht! Noch mehr Soldat! Soldat! Himmel nochmal! Sie sind getroffen! Wie sie das Lager dem Erdboden gleich machen. Ich hatte ein Hemd auf der Wäscheleine, frisch gewaschen. Ich sagte zu Horst,
Ein Glück, dass ich nichts anhatte, was? Ja. Irgendwas. Nur Kriegszittern flüstern. So schicken sie dich nach Hause. Dette blir vanskeligere enn jeg trodde. Du solltest etwas Respekt zeigen von dir. Egon runtergeputzt, weil er ein Widerstand gemacht hat. Ja, da war ein Bauer, der war nicht sicher. Völlig falsch, keine Frage. Ja, der ist ein richtiger Kind. Ja, die Luft gestreckt. Nicht sicher. Wurde immer schlimmer. Völlig verrückt, keine Frage. Weg war, dass wir nichts mehr sehen konnten. Aber wir hatten ihn immer noch klug. Es ist unsere Pflicht, eine Einheit zu bilden. Der braucht bloß was zu bechern, wenn du nicht weißt. Es ist unmännlich, immer so mürrisch zu sein. Man sieht's ihm doch schon im Gesicht an. Der braucht bloß was zu bechern, wenn du nicht weißt. Es ist unmännlich, immer so mürrisch zu sein. Warum soll ich gerade wieder nicht zum Vorschlag werden? Das Lager den Erdwürfel Reiter hat Julia Saladino zur Sau gemacht. Ja, der ist ein richtiger Kind. Er hat... Ja... Hey! Völlig verrückt, keine Frage. Ja. Hast du das gerufen? Er hat... Ja... Lager! Ich bin... Oh! Das hat doch wenig.
Es war kein Diebstahl. Sie hätten sie ihm sowieso gegeben. Es war kein Diebstahl. Wir hätten sie ohnehin bekommen. Jetzt nicht. Hören Sie nicht. Da war ein Bauer. Nur ein verdammtes Fass. Es war kein Diebstahl. Er hätte sie ohnehin bekommen. Rechts nicht. Gehören Sie ihm. Wurde immer schlimmer. Putzt deine Waffe, Kamerad. Sind wir alle glücklich. Oder sind Sie immer noch im Blut? Unbedürftig. Der verdammte Hauptmann ließ uns nicht mal zum Essen anhalten. Wir hatten auch nur den Zwieback, den wir selbst mitgebracht hatten. Ich verteilte etwas davon aus unserem Laster. Wie meine Mutter, wenn sie beim Picknick Schnittchen verteilte. Ach Gott, sie vermisst. Was geschieht noch mit uns? Hey, Kamerad! Ja? Was? Ja, dass sie den Teil aufgebrochen haben. Über die Luftüber waren überall verstreut. Wir haben ihnen Teller aber als der Feldwebel einige Flaschen einsteckte, dachten wir, was soll's? Hör mal, Kamerad! Wir fanden einen ganzen Krug voll mit gutem Schnaps. Du stehst auf der falschen Seite!
må være her i nærheten. Solveig, Mamma, hva gjør du her? fulgt etter deg. Prøver å redde livet ditt. Ja, det finnes viktigere ting. Det syns ikke jeg. Bli med hjem. Solveig! Vi kan ikke dra hjem. Tyskerne bygger noe forferdelig. Vi må finne ut hva det er. Jeg og du, vi er nødt å stoppe det. Kom igjen, følg meg. Hva har skjedd? Skadet de deg? Nei, Weber våger ikke. Jeg er for verdifull for han. Det kommer flere soldater. Vi må unngå dem. De burde bare dra. Hvor skal vi? Jeg må finne noe viktig. Følg meg. Kommer snart. Pass døra. Skynd deg! Tyskerne, de kommer! Hold et øye med dem. Det kommer flere. Vi må dra. Nei, vi må finne ut hvor de oppbevarer det. Jeg fant det. Sabotere hele anlegget. Hvorfor det? Dette er ikke vårt ansvar. Vi må komme oss ut. Vi må stoppe dem for å produsere mer tungt vann.